Centaurus, baby. We'll be our own bosses. Luca, I need that ice back. I don't know what you're talking about, Nicky. I gave every one of those diamonds to Ray. Now, we all know that that's not true. Fuck you, you cabbage-eating prick. Who says it weren't you that made off with 'em? That's what I'm telling Ray. The game's up, boys. We're out of here. So mit die Sau, ha? Net bescheißen. Net mit mir. Bissel Zunder geben. Ja, so mit die scheiß Viper. Moment. Vollgas. Er gibt noch net auf, gell? Ja, do schau her. Er brennt. Was sagt er? Luca ist tot, die Diamanten sind verloren. Ja, scheiße. Ja gut, das heißt nochmal. Neue Runde, neues Glück. Andere Taktik. Ich tät einfach moanen, ich erschieß die Typen. Dann krieg ich schon. Aber des haut net ganz so hin. Des heißt, ich darf des Auto net kaputt mache. Hoppala. Eine Laterne weniger. Centaurus, baby. We'll be our Des überspringe mer, gell? Hab ich grad gesehen. Alter, Schlechte. Jetzt, wenn ich grad diesen Fahrer zerstör. Oh, Scheiße, dieser Trottel. Jetzt, wenn ich grad diesen Fahrer abschieß, dann muss er dann nochmal stehen bleiben, oder? Oder zumindest die Reifen. Ja, sag einmal. Des schaff ich nie. Mit der Saukiste. Luca, Toni, fahren Sie rechts ran. Ja, sag einmal. Ja gut, des stellt sich e bissel schwierig aus, gell? Muss ich zugeben. Hör mer auf. Ich verfolg ihn einfach mal. Mal schauen, wo er hinfährt. Aber ich befürchte, dass mein Auto nimmer lang mitspielt, gell? Okay, Buam. Wir gehen auf Jagd. Auf Wildschweinejagd. Moment, auf die Entfernung. Da brauch ich was anderes. Hoppala, war doch verkehrt. War ein unschuldiger Passant. Kollege, wo sind die Steine? Having a good day? Hat der die Sterne ghabt, ha? Net der Luca. Luca, antreten. Do you really want to shoot me again? Wo is der? Am Scheißhaus. Ja, das hammer gleich. Mit der Pump-Action aufs Scheißhaus. Is er das? Das is er net. Ein unschuldiger Penner. You're making things real hard on yourself. Schieß auf die Türen. So mal, stehst du in der Scheiße. I'm going to find you, Luca. What? Is er das? Wer is Luca? Er da. Be afraid, Ja gut, das war er net. Luca, come out and we'll talk about this. Der war unschuldig. You gotta make a play for yourself. Jesus! We'll split the ice. You'll be a rich man, Nicky. Ja gut, dieser Sitzpisser, der muss weggert. You should have stayed away from a man such as me. Damn it! I'm gonna need to get stitched up. Ja, sag mal, hab ich die Steine schon, oder? I took out Luca's crew, and I got your diamonds. What do you mean you took 'em out? I just wanted you to get the ice back. I didn't say nothing to you about killing those boys. Whatever. They're dead, and I've got the stuff. You want to get your hands on it? Come meet me at the bridge in Middle Park. Triff Ray auf der Brücke. Ja gut. So, was ist das nächste? Die Show ist vorbei. Jetzt muss ich grad noch zur Brücke. Ja, was hammer denn da? Jetzt pfeifen wir erstmal in Frankfurt rein. Aber en gscheiten. One of them, please. Quality merchandise. Thank you. Ein gscheiter Hotdog für die Verdauung. Come and bite this plump chihuahua. So, mal, wo is denn die Brücke? Die da vorne. Das heißt, wir machen en kleinen Spaziergang durch den Park. En Spazierlauf. It ain't getting any worse. Woll grad aufpassen, gell? Net, dass mich eeni vergewaltigt. Oh, schau das hier an. Hey Baby, hat heut schon was vor? Ja, sag mal. Die dampft wie e Dampflok. Ah, da vorne is er. Dieser Ray. How could she do it with my best friend? Ja, noch so eine. Geh weg da. Thanks, Nicky. I guess you never know who's gonna stab you in the back, huh? Thanks for the advice. Auf jeden Fall 9500 Dollar verdient. Das is schon mal was, gell? Und wir können weitere Missionen bei Ray mache. Was haben wir jetzt? Da hier unten. Das heißt, wir fahren einmal. Warte mal. Der Roman, ja gut, da komm ich gern um. Was haben wir denn noch für Angebote, hä? Pass mal auf bei Brucey. Wie wär's denn mit einem Rennen, hä? Zur Abwechslung. Hey, man, I feel like winning something. You got any races? All eyes are on us, Nicky. All eyes, baby. It's a street race through Star Junction. You love it, man. Besorg dein Fahrzeug. Pass auf, ich besorge. Aber wenn möglich, e schnelle Kisten, gell? Am besten kein Taxi. Wie schaut denn da aus? Ja, pass auf. Ich nimm den Hammer. Der taugt schon, oder? Oh Gott. Die geschissene Alarmanlag. Geht schon, oder, mit dem Hammer? Normalerweise schon. Jetzt muss ich grad noch diese Startlinie finden. Die Startlinie des Hauses. Was haben wir da? Das Nüssehaus. Hat da vorne. Ein illegales Rennen am Broadway. Geil. Auf drei geht's los und ab geht's. Der große Preis von Liberty City. Jeder vorne fährt mit dem Porsche schön. Oh, den kriegen wir schon. Ich mein, ich war ein Hammer. Mit dem fahr ich über den Haufen. Really fucking annoying. Alter, geh weg da. Und Erster, gell? Wo muss ich fahren? Fünf Runden. Bist du wahnsinnig? Dauert ja ewig. Fünf gnadenlose Runden durch Liberty City. Vorsicht, Taxi! Du stehst im Weg. Links um mich. Heut muss ich sagen, das dauert ein bissel länger, gell? Bei fünf Runden. Und da sind wir wieder am Broadway. Mit Vollgas über den Broadway. Ein Taxi hinten rein. Ja gut, zweite Runde. Und keine Verfolger. Ja gut. Bissel verbremst. Und da kommt der Porsche. Dieser Lümmel. Ich sollt allerdings aufpassen, dass ich mein Auto nicht schrotte, gell? Ich mein, das soll ich fünf Runden durchhalten. Aber es geht schon, oder? Wir haben vorgesorgt. Da haben wir halt ein bissel mehr raus. Ja, du Trottel. Der hat einen Kratzer an der Motorhaube. Pass auf, irgendwo muss ich rechts abbiegen. Ein bissel Zeit können wir uns lassen, gell? Keine Sau hinter mir. Und wieder auf der Zielgeraden. Es geht jetzt in die dritte Runde. Wir liegen klar in Führung. Moment, nicht wieder vorbeifahren. Aber ich glaub, für die Rennen kriegen wir nicht viel Geld, gell? Zuletzt hab ich grad 500 verdient. Mein Preis liegt bei 5000. Wie schaut denn aus? Koaner hinter mir, gell? Die pfeifen. Ja, gut. Da kann ich in Ruh fahre. Oh Gott, ein Hummer. Dieser Volldepp. Ja, wer is da? Der Porsche. Der alte Halunke. Den hammer gleich. Oder net? Der is vorbeigefahre. Schau mal. Vierte Runden. Ja, da stehen se schon wieder. Diese Falschparker. Und mein Auto dampft, oh Gott. Muss ich mich zusammenreißen. Ich muss nämlich nur die fünfte Runde durchhalten. Oh. Da kommt einer. Da hat jemand eilig. Ich tät mal sagen, das ist dieser Porsche, gell? Sag einmal. Treibt denn das Taxi da? Okay, es geht auf die letzte Runde zu. Und wir liegen immer noch in Führung, gell? Unangefochten. Fünfte Runden. Die muss ich noch überleben. Oh, Scheiße. Verbremsen zuck ich net. Ich bin vorbeigefahren. Aber kein Problem, gell? Keiner hinter mir. I'm glad this is not my car. Moment, rechts abbiegen. Und geradeaus. Immer der Nase nach. Kommt jeder her. Oh Gott, nein! Ich bin fertig, schön. Nein, ich bin zurück. Die blutige Rückkehr. Alter. Da ist er schon. Ich hab den Porsche abwehren können. So grad noch, gell? Ja, Lunke. Man, wird noch mehr eng, hä? Auf die letzten Meter. Aber da haben wir schon die Zielgerade. Ich hoff, der kommt nicht. Und überholt mich noch. Ja gut, ein klarer Sieg. 500 verdient. Damit werde ich nicht reich. Durch illegale Straßenrennen. Das heißt, wir fahren wieder um zu Ray, gell? Ist denn noch nicht.